Herzlich willkommen, in diesem Video geht es um die 3 besten Kamine. Das High-End-Produkt in unserem Kamintest geht an den Tagu Larsen Kamin. Alle Tagu elektrische Kamine werden in Europa entwickelt und kommen mit 2 Jahren unbegrenzter Garantie direkt vom Hersteller. Verwenden Sie den Elektrokamin ohne Heizung, nur für das Ambiente, oder wärmen Sie Ihren Raum mit der eingebauten 1500 Watt Heizung. Er ist leise und hat einen Energieverbrauch von 1,5 Kilowattstunden, den niedrigsten in der Branche. Dank des eingebauten digitalen Thermostats können Sie eine präzise Temperatur einstellen, während der fortschrittliche programmierbare 7-Tage-Zeitplan es Ihnen ermöglicht, einen automatischen Heizplan für jeden Tag der Woche festzulegen. Steuern Sie alle Funktionen Ihres Elektrokamins mit der mitgelieferten PowerFlim-Fernbedienung. Hergestellt aus MDF und Holz. Er ist mit mehrschichtiger Tiefschwarzfarbe und mattem Lack überzogen. Den besten Preis findest du unten in der Videobeschreibung. Der Qualitätssieger ist der NobleFlame Paris. Das Modell NobleFlame Paris ist ein elektrischer Wandeinbaukamin, der auch als Wandkamin bestens geeignet ist. Er sorgt für kuschelige Wärme in Ihrem Heim und ist ein dekoratives und hochwertiges Designelement zur Verschönerung Ihres Zuhauses. Ursprünglich wurde der NobleFlame Paris für die Verwendung in der Hotellerie entwickelt, sodass er über viele einstellbare Funktionen verfügt und dabei gleichzeitig energiesparsam ist. Die Inbetriebnahme lässt sich an ein Smart Home System anbieten und so durch eine schaltbare Steckdose mittels beispielsweise Alexa ein- und ausschalten. Darüber hinaus verfügt der NobleFlame Paris über viele weitere Funktionen wie eine zuschaltbare Heizung, 3 verschiedene Flammenfarben und austauschbare Glutdeko für ein individuell einstellbares und dabei täuschend echt aussehendes Dekofeuer. Für den Betrieb ist einzig ein Stromanschluss nötig. Der NobleFlame Paris ist in 9 verschiedenen Breiten zwischen 66 bis 254 cm erhältlich. Darüber hinaus können Sie zwischen den Farbvarianten Schwarz und Weiß wählen. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Kamintest ist der Kesser Elektrokamin. Regulieren Sie einfach die gewünschte Temperatur durch ein integriertes Thermostat. Zusätzlich können Sie dank des Timers entscheiden, wann die Heizung laufen soll. Gemütlich von der Couch aus das Stimmungslicht steuern. Das ist mit unserer Fernbedienung jetzt möglich. Mit unserem Elektrokamin aus dem Hause Kesser müssen Sie auf kein Kaminfeuer verzichten, selbst wenn Sie in Ihrem Haus oder Wohnung nicht die Gegebenheiten haben für einen Heizkamin oder Kachelofen. Durch die unterschiedlichen Modelle und Ausführungen ist auch für Sie die perfekt farblich abgestimmte Kaminheizung dabei. Einfach ein Hingucker. Der umweltfreundliche Kamin passt in die Steckdose und ist somit direkt einsatzbereit. Ein kalter Winter steht bevor und Sie kommen von einem Spaziergang mit Ihrer Familie nach Hause. Wenn dir das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Like als auch einem Abonnement freuen.